Willkommen auf meinem Kanal Find Vintage Beauty. Ich suche schönen alten Schmuck aus den 20ern, 50ern und 80er Jahren für meinen eBay-Shop oder für meine eigene Sammlung. Heute habe ich hier wieder ein Päckchen mit amerikanischem Modeschmuck. Ich freue mich schon wirklich sehr, weil das ja auch mein bevorzugtes Sammelgebiet ist. Und hoffentlich finde ich auch schöne Teile für meine eigene eBay-Auktion. Ja, das sieht schon mal sehr schön aus. Oh, das ist ja ganz toll. Ich sehe eine Marke. Trifari mit dem ersten Griff. Super schön. Ja, ich kenne auch diese Steinfassung, war damals neu. Und das hat Trifari ich meine von Cartier nachgemacht. Ich weiß es jetzt nicht mehr so ganz genau, aber ich glaube Cartier oder Van Cleef & Arpels, einer davon hatte das neu entwickelt. Also ich glaube, dass dieses hier so eine Art Pelzclip. Und das ist schon wirklich ein richtig altes Teil. Aus den 40er Jahren vermute ich. Patent Pending steht auch noch drauf. Es ist wahrscheinlich auch vergoldet. Ein richtig altes Teil von Trifari. Schön. Toll. So, dann habe ich hier ein kleines Armband mit Perlen und Schmuckstein. Und vielleicht auch noch Glassteine dazwischen. Aber dieser hier hat eine Struktur. Und auch dieser Türkis. Könnte auch ein Türkis sein. Marke sehe ich jetzt keine. Und da war ein sehr schönes altes Armband. Sehr hübsch. Und auch der Verschluss ist sehr schön. Mit so Streifen. Toll. Das fängt schon sehr gut an. Dann habe ich hier eine Brosche. Ich sehe auch eine Marke. Sorrento. Ist auch 12 Karat Gold filled. In einem Verhältnis von 1:20. Also das ist ja ein Walzgold. Eine sehr hochwertige Vergoldung. Also ein Teil von 20 ist Gold. Und dann in 12 Karat. Ich schaue nochmal die Steine unter der Lupe an. Also ich denke, es sind auch Schmucksteine, weil die so eine kleine dunkle Maserung haben. Ich weiß nicht, ob man das sieht. Und die ganz zufällig aussehen, nicht regelmäßig, also nicht künstlich hergestellt, denke ich. Sieht sehr gut aus. Toll. Und hier habe ich so eine Brosche, hatte ich schon das letzte Mal im Paket. Die finde ich auch ganz, ganz toll. Die sind so echt mit Century und so ein bisschen Space Age mäßig mit der Perle. Sehr hübsch. So sehen sie, so mit so einem Aufbau.
Toll. Und dann habe ich hier so ein Medaillon. Mit einer schönen Kette und Marke 1928. Zwar ist das auch eine Marke in Amerika, ein Familienbetrieb, die in den 50er Jahren also noch älteren, also antiken Schmuck nachgemacht haben. Und das sieht man ja hier auch. Haben die scheinbar so ein Damaszenmuster nachgemacht. Mit Schraubverschluss und der Kette nach zu urteilen, also das ist, denke ich, auch aus den 50er Jahren. Sehr schön. Ja, das Paket war auch nicht günstig, also ich erwarte wirklich schöne Sachen hier. Hier habe ich eine Marke, Sarah Coventry. Auch wieder so eine schöne, typische Kordelkette aus den 50s. Und auch das Muster, das finde ich auch sehr, sehr schön. Die Kette hat so eine mittlere Länge, kann man schon fast sagen. Sehr schön aus, die Farben auch und dieses kleine Muster da drauf. Und so Rauten. Toll. Dann ist hier ein Ohrclip. Keine Marke, aber so eine schöne Welle. Der Clip sieht aus wie Monet, deswegen habe ich gedacht, es wäre Monet, aber der Ohrring ist nicht gemarkt. Dann hier nochmal so ein kleiner Clip mit Marke. Sarah Coventry. Ja, hoffentlich ist der zweite dabei. Also sehr schön gemacht mit so einem Filigranarbeit als Innenseite von diesem Blatt und kleiner Perle. Sehr hübsch. Sehr schöner Goldton auch. Oh, das hier ist, hier sehe ich die. Hier sind die Clips zu meiner Kette. Sarah Coventry ist auch gemarkt. Also ein sehr schönes 50s-Set. Super. Dann eine schöne Perlenkette mit so texturierten Perlen. Aber sie fühlen sich sehr leicht an, also sie werden aus Kunststoff sein. Aber trotzdem finde ich sehr schön gemacht. Sehr typisch 50s. Und Marke ist drauf. Hongkong. Das ist auch sehr kurz, also lässt eben auch auf die 50er Jahre schließen. Sehr schön. So, dann haben wir hier eine tolle Gliederkette. Und dann wird die hier praktisch gebunden. Also man kann sie sehr lang tragen oder auch doppelt um den Hals. Dann hat man diese beiden Endteile, die übrigens auch sehr, sehr schön sind.
Und man dann so vorne als Anhänger hängen. Toll. Sehr schönes Teil. Dann habe ich hier so ein Armband. Das sieht irgendwie auch älter aus. Ich weiß nicht, ob es sie... Und zwar ist das ja wie so eine Schlange, die man sich dann ums Handgelenk wickelt. Wenn es nicht alt ist, dann ist es sehr schön auf alt gemacht. Besonders schön finde ich diese Perlen hier. Wie so ein Kettengerüst drumherum gelegt. Sehr schön. Sehr, sehr schön. Dann haben wir hier auch so eine Art Pelzclip. Manchmal gab es davon ja auch zwei und dann hat man sich das in den 40er Jahren praktisch in die Ausschnittecken geklemmt. Und das sieht ja aus wie so ein Acryl oder Lucid. Und die Blumen sind dann von hinten praktisch wie reingeschnitzt. Sehr schön alt. Tolles Teil. Dann habe ich hier eine kleine typische Kranzbrosche. Keine Marke drauf. Mit kleinen Steinchen verziert. Und eine Brosche als goldene Rose. Die romantischen 50er Jahre lassen grüßen. Von Trifari. Zweite Brosche. Sehr schön. Und dann hier auch eine gemarkte Brosche. Auch Trifari. Dritte Brosche aus den 50er, 60er Jahren. Dieses Metall ist gebürstet. Und das wurde so bis zur Mitte der 60er Jahre gemacht. Und nochmal eine Brosche in dem Mattgold. Ich schau mal. Und auch wieder Trifari. Sehr schön. Strukturiertes, mattes Gold und mit den kleinen Perlen, das ist, finde ich, sehr, sehr typisch. Schön, sehr schön. Dann habe ich hier eine Perlenkette mit einem, das kann man abmachen. Das kann man abmachen, aber wahrscheinlich hängt man das dann so wieder ein. Dann kann man die Perlenkette lang tragen oder eben als doppelte Kette dann enger um den Hals mit einem Schmetterling-Anhänger, der emailliert ist und mit Steinen verziert. Marke ist auch drauf. KJL for Avon. Also KJL ist Kenneth J. Lane. Der macht ja bis heute Schmuck, der auch in ganz teuren Geschäften als Modeschmuck verkauft wird. Er war in den 60er Jahren auch ganz groß rausgekommen, sehr begabter Designer. Das ist eine Linie, die er für Avon gemacht hat. Toll. Dann habe ich hier eine Brosche, auch gemarkt.
Kann ich jetzt leider nicht entziffern, werde ich aber noch dazu schreiben. Also sieht auch sehr hochwertig aus. Auch die Marke ist sehr schön gemacht auf so einer Plakette. Ich weiß nicht genau, was das heißen soll. Ujin. Da werde ich auf jeden Fall noch mal recherchieren. Mit verschiedenen farbigen Steinen, die auch sehr schön gefasst sind. Sieht sehr hochwertig aus. Sehr schön. Dann habe ich hier einen kleinen Perlenclip. Perle mit Strass. Keine Marke. Und sieht sehr hochwertig aus. Finde ich auch sehr schön. Mal sehen, ich habe hier schon ein paar einzelne. Und dann habe ich hier eine Glaskette mit so ganz tollen Perlen, die auch nochmal so in sich gemustert sind. In meiner Lieblingsfarbe Grün. Sehr schön aus. Sehr, sehr schön. Dann habe ich hier so einen Clip aus den 80er Jahren, würde ich sagen. Von Trifari ist der. Dieser gezackten Welle und diesem Emaille-Teil und Goldteil. Also sehr typisch für die 80er. Auch sehr hochwertig, sehr schön. Dann habe ich hier einen Clip. Keine Marke. In so goldenen Kugeln. Sehr hübsch. Und eine sehr große Brosche. Ich schaue mal nach der Marke. Boucher. Ein sehr große Brosche, wie so ein Engelsflügel. Sehr, sehr schön aus. Leider ist das Gold ein bisschen abgerieben, aber das Design, das finde ich also wirklich sehr, sehr hübsch. Toll. Und dann habe ich hier eine Kette ohne Marke. Und das ist auch ganz toll gemacht. Das ist sowieso ein gelb und hellgrüner Kunststoff, also so ein Acryl, der auf so Metallglieder aufgesetzt wurde. Sehr gut aus. Das sind auch die 50er Jahre. Ein sehr schönes Ende, finde ich auch. Sieht schon ganz schön alt aus. Könnte sogar Anfang der 50er Jahre sein. Sehr hübsch. Ah, hier ist mein zweiter Clip. Ah ne, ist ja ein anderer. Nee. Ist etwas anders. Also dieser war hier noch mit so Strasssteinchen, während das ist wie so ein dreiblättriges Kleeblatt. Dann habe ich hier auch etwas sehr Schönes und auch etwas, was es nur in den 50er Jahren gab. Und zwar ist das so ein Handschuhclip. Also hier hat man seine Handschuhe reingeklemmt, damit man wahrscheinlich, ich weiß nicht, ob man das an die Handtasche gemacht hat oder an den Gürtel, also auf jeden Fall, damit man seine Handschuhe nicht verliert, hat man die praktisch da dran geklemmt. Mit so einem blauen Stein hier.
Und Blume auf der Rückseite. Toll. Ja, dann habe ich hier, oh, das sieht auch sehr, sehr gut aus. Richtig tolle Ohrclips. Sehr hochwertige glänzende Steine. Marke. Made in Austria. Ja, das wird wohl Swarovski sein. Sehr, sehr tolle Steine. Und der Clip, also die sind richtig alt. Sehr hübsch. Tolle Farbe. Kann man gut zu Goldschmuck kombinieren. Sehr hübsch. Und dann habe ich hier auch eine Marke drauf. Napier. Und zwar ist das ein Ohrstecker, der mit so einem Clip gehalten wird. Auch in so einer Flügelform. Wirklich sehr hübsch. Das sieht toll aus. Schön. Dann habe ich hier eine Brosche. Guck nochmal nach der Marke. Kein Label zu sehen. Auch wie so eine Welle. Wie so eine Welle mit Strass verziert. Auch schön groß. Dann ist das hier eine schöne Kette. Irwin Pearl. Also das war auch in den 50er Jahren ein Hersteller, der viele Perlenketten gemacht hat. Und hier bei diesem Mattgold, denke ich, da sind wir auch so Anfang der 60er Jahre. Verschluss zum Klappen. Sehr schön. Wie so ein Knotendesign. Toll. Sehr schöne Kette. Dann habe ich hier ein kleines Armband. Keine Marke. Mit so goldenen Kugeln. Sehr schön. Sehr schön. Dann hier ist der zweite Ohrring von Sarah Coventry, glaube ich, war der. Ja. Kleinen goldenen Blätter. Und einen Ohrclip. Auch von Sarah Coventry. Der sieht sehr hochwertig aus. Also es gab von Sarah Coventry auch Linien, die wurden, also auch Echtschmuck nachempfunden, vergoldet und auch sehr hochwertig gemacht. Also die habe ich noch nie gesehen. Richtig schön. Tolle Ohrringe. Sehr schön. Dann habe ich hier nochmal Sarah Coventry. Auch in dieser Verarbeitung. Wie der eben. Und mit Napoleon vorne drauf. Die Münzen bilden Napoleon ab. Ja, schön. Auch sehr hochwertig gemacht. Guckt mal auf die Rückseite. Ganz schönes Muster drauf. So sehen. So. Wie so eine Sonne. Ganz toll. Sehr hübsch. Und dann habe ich hier, ich gucke mal unter der Lupe, das sieht sehr alt aus, aber irgendwie scheint da was abgebrochen zu sein. Also es ist nicht mehr ganz vorhanden, das gute Stück. Sehr schade. Das Teil sieht sehr gut aus. Und dann habe ich hier einen
Ohrclip von Monet mit Perle und kleinen Strasssteinchen. Ein Klassiker. Dann ist hier der zweite Clip zu diesem hier. Sehr hübsch. Ich denke mal, das sind die 80er Jahre. Oder vielleicht auch die 60er, weil sie nicht ganz so groß sind. Und dann gibt es hier noch in einer Extratüte eine silberne Kette. Ja, 2 silberne Ketten. Diese hier ist von Sarah. Das meint dann natürlich Sarah Coventry. Es ist auch ein ganz, ganz typisches Design in den 60er Jahren. Die vielen filigranen Ketten. Und ein sehr schöner Verschluss. Ganz tolle Kette. Sehr schön. Und nochmal diese hier. Auch in diesem Design. Und ist auch Sarah Coventry. Fühlt sich noch ein bisschen leichter an und das Silber ist auch noch ein Ton heller als diese hier. Sehr schön. Ja, das war wirklich ein richtig gutes Paket. Also, mir hat sehr gut dieses Teil gefallen von Irving Pearl, der Perlen-Erwin. Dann diese alte Kette, die grüne Kette natürlich. Dann die Napoleon-Ohrclips, finde ich sehr schön. Dann diese Made in Austria. Dann die sind ganz toll. Die Flügelchen sind toll. Dann natürlich die Trifari-Brosche. Die Brosche ist toll. Die. Schreibt mir doch mal bitte in die Kommentare, welches Schmuckstück euch am besten gefallen hat. Vergesst nicht, mir ein Like zu hinterlassen und abonniert meinen Kanal. Bis bald!